Was ist all das, Mutter? Wird jemand hier im Haus heiraten? Nein, die Vorbereitungen sind für verheiratete Frauen. Die Sachen für Kavachot wurden online bestellt. Oh Gott. Ich frage mich, wo Svetlana ist. Übrigens, ich habe gehört, dass man online sogar einen Bräutigam finden kann. Ich habe bisher nur Sachen für die Puja gekauft. Im Ernst, Mutter? Ich weiß, dass es praktisch ist, online einzukaufen, aber es macht doch keinen Spaß. Spaß macht es, rauszugehen in Geschäfte. Ich gehe gerne in kleine Geschäfte in Old Delhi, gehe durch schmale Gassen, schmücke herum und verhandle mit den Inhabern. Das mache ich gerne. Willst du nicht mitkommen? Warum nicht? Shoria, kannst du mich fahren? Natürlich, Ma. Wo willst du denn hinfahren? Ich will für Kavachot einkaufen gehen. Mom, kauf so viel du willst. Aber wenn du mich fragst, musst du wirklich nicht fasten. Ich weiß, du machst es schon seit Jahren. Aber hör doch jetzt damit auf. In deinem Alter sollte man nicht mehr fasten. Ich meine, du solltest nicht den ganzen Tag hungern. Also bitte. Mom! Wen interessiert deine Meinung? Sie kann tun, was sie möchte. Lass sie doch fasten. Deine Meinung braucht niemand. Verstanden? Warum? Hast du Angst? Hast du Angst, dass dir etwas Schlimmes passiert, wenn Mutter nicht fastet? Sei nicht immer so verdammt selbstsüchtig und denk einmal auch an andere, Mr. Kana. Shoria. Es sind Feiertage, Liebes. Können wir uns wie eine Familie verhalten? Bitte. Ich möchte, dass ihr euch nicht streitet. Sag mir, wann du los willst und wohin. Ich fahre dich. Um für Kavachot einzukaufen. Hör zu. Ich will mit dir sprechen. Komm in unser Zimmer. Genug. Das reicht. Ist heute genug? Du musst morgen fasten. Schon wieder? Warum? Na, was meinst du? Unverheiratete Frauen kriegen einen guten Ehemann, wenn sie an Kavachot fasten. Ach komm. Ich habe letztes Jahr gefastet. Was ist daraus geworden? Hat Sonal von meinem Kavachot-Fasten profitiert? Sag's mir. Geduld bringt große Erfolge. Also iss heute so viel du willst. Denn morgen wirst du nichts zu essen bekommen. Du musst nicht warten, bis der Mond aufgegangen ist. Du darfst dein Fasten brechen, sobald die Sterne zu sehen sind. Na komm. Ganta, heute werden all deine Sachen gewaschen. Wir feiern Kavachot jedes Jahr, damit die Männer auch mal erfahren, wie es ist, sich um das Haus zu kümmern. Unglaublich, ihr lacht mich aus. Das ist falsch, Grandma. Hm? Wir arbeiten sehr, sehr hart, um Geld zu verdienen. Das ist kein leichter Job. Aber es ist leicht, über andere zu lachen. Hm? Mandy, Mandy. Ich glaube, Onkel hat recht. Leise, stell dich nicht auf deines Onkels Seite.
Großmutter hat recht. Diese Männer müssen erfahren, wie viel wir arbeiten. Provozier mich lieber nicht, Cheetal. Dein Mann sollte heute einen Film sehen. Ich sehe den armen Kerl täglich in der Küche. Komm schon, Großmutter, blamier mich heute nicht. Kommt, Mädels, fangt an zu singen. Heute gibt es guten Grund zu singen und zu tanzen. Wenn ich könnte, wie ich wollte, würde ich heute für Yusuf fasten. Da mach ich nicht mit. Ich tanze. Ach kommt, ihr spielt doch nur Vorteile von Kavachot. Hallo? Ja? Was? Jetzt? Ich kann jetzt nicht kommen. Das geht nicht. Okay, ich probier's. Ich versuch's. Okay? Bye. Oh, wow. Das sieht wunderschön aus. Ich wette, das wird einen dunklen Schatten hinterlassen. Mutter, das wird heute alles künstlich gemacht. Ich frage mich, wie viel Chemie in diesem Henna steckt. Obwohl, dann bleibt bestimmt ein dunkler Schatten. Übrigens, will Svetlana Henna auftragen lassen? Oh, ich denke doch, dass ihr die Traditionen ziemlich egal sind. Sie ist... Oh, sie ist hier. Was? Warum starrt ihr mich so an? Tragt die Taschen rein. Gott, alle hier stinken. Verdammte Schweine. Liebes, heute ist Kavachot. Trink bitte heute keinen Wein. Ich sagte Schweine. Wie unangenehme Menschen. Oh. Nicht Weine. Und das Einkaufszentrum war voll mit solchen Menschen. Ich meine, zu den Feiertagen kann man da echt keinen Schritt reinmachen. Und überall sind da nur solche ekelhaft stinkende Menschen. Oh. Und das trotz der Klimaanlage. Ist in Ordnung, Svetlana. Sei nicht wütend. Heute ist Kavachot. Bitte lass die Henna auftragen. Weißt du, vielleicht liebe ich meinen Mann einfach nicht so sehr wie du deinen. Sie sind beide widerlich. Aber der Unterschied ist, dass dein Mann aus dem Gefängnis raus ist. Meiner ist noch drin. Also ja, ich habe mir das hier in 10 Minuten im Salon machen lassen. Weißt du, nur Menschen wie du können 2 Stunden darauf warten, dass Henna-Künstler ihre Hände fertig verziert haben. Oh. Avara! Mom, ich fahre nach Defense Colony. Erledigungen. Der Fahrer wird sich um alle deine Einkäufe kümmern. Okay? Danke. Bis heute Abend, Mom.
Bis dann. Bis dann. Bye, Grandma. Bye. Warte mal. Hast du mich nicht gesehen, Hübscher? Wow. Wohin gehst du? Vor allem so aufgebrezelt. Lass mich raten. Du gehst auf ein Date? Ja, klar. Für sowas hast du vielleicht Zeit, Tante. Aber ich gehe zu einem geschäftlichen Treffen. Dein Jackett sieht gut aus. War das teuer? Ich muss schon sagen, teure Kleidung steht dir wirklich gut. Tante, ich habe sehr viel von dir gelernt. Oh, nein, nein, Shoria. Schreib das nicht mir zu. Selbststreuende Hunde sehen, wenn sie bei einer reichen Familie 2 Jahre lang Schwarzbrot gegessen haben, aus wie Rassehunde. Und ich habe dich 12 Jahre lang gefüttert. Avara! Mehek, Vicky will sich jetzt mit mir treffen. Du weißt, Mom würde mich nicht allein gehen lassen. Komm mit mir. Tante Kanta erlaubt das nie. Bitte überrede sie. Ich spreche mit ihr. Komm. Tante Kanta? Ich möchte mich mit Vicky treffen. Darf Mehek bitte mitkommen? Wir sind in 2 Stunden zurück. Du willst dich heute mit... Kanta, lass die Kinder ruhig gehen. Weißt du, Vicky hat eine Wohnung gekauft. Ich lasse sie nicht allein gehen. Aber heute... Tante, wir sind in 2 Stunden zurück. Kanta, wir sollten die Wünsche unserer Kinder manchmal respektieren. Lass sie gehen. Bitte, Tante Kanta. Okay. Aber sei zurück, bevor die Sterne zu sehen sind, ja? Ja, okay. Danke, Tante. Geht nur. Viel Spaß. Wer bist du? Mein Liebes, ich bin Ramdularis Frau. Ich habe hier Armreifen für Nehal. Okay, sie ist drin. Na los. Los. Sir, möchte ein Star wie Sie hier wohnen? Ich suche keine Wohnung für mich. Ich suche eine Wohnung für meine Angestellten. Ich zeige Ihnen die Wohnung. Kommen Sie. Kommen Sie, Sir. Es ist eine renovierte Wohnung mit schönem Balkon. Kommen Sie. Oh, hier wird unser Traum zu Hause sein. Das glaube ich auch. Gut, dass du mitgekommen bist, Mehek. Meine beste Freundin sollte mein Zuhause auch mögen. Weißt du was? Was? Ich werde jeden Tag frische Blumen in unserem Zuhause aufstellen. Wirklich? Natürlich, Liebling. Wir machen, was du willst. Kommen Sie. Kommen Sie, Sir. Hier entlang. Kommen Sie rein. Hier ist der Balkon, Sir. Die Zimmer sind dort. Da ist die Küche. Okay. Wie viele Zimmer hat die Wohnung? Diese hat 5 Zimmer. Italienische Fliesen. Ja, das ist eine sehr gute Wohnung. Sir, hier ist der Balkon. Da bekommt man viel frische Luft. Dort geht es zum Balkon, Sir, und das hier ist die Küche. Und hier das Wohnzimmer. Okay. Hallo? Zögern Sie nicht, Sir. Schlagen Sie einfach zu. Ist die gemeindebehördliche Erklärung fertig? Ich meine, alle nötigen Dokumente? Ich frage noch einmal nach. Sehen Sie sich so lange um. Hey, wer bist du? Was willst du? Ich bin die Frau von Lala. Wer ist Lala? Oh, er wohnt hier in der Nachbarschaft. Okay. Nimm deinen Schleier ab, hier sind nur Frauen. Heute ist Kavachot, also kann ich mein Gesicht leider nur meinem Mann zeigen. Was willst du hier?
ich habe Nehal Armreifen mitgebracht. Ach so, und woher kennst du Nehal? Nehal? Hast du sie herbestellt, Nehal? Herbestellt? Nein, Pedi. Oh, ja, ich habe sie herbestellt. Komm mit. Sir? Ja? Bitte sehen Sie sich in Ruhe um. Okay. Ich bin gleich wieder zurück. Ich muss etwas erledigen. Okay. Hier ist übrigens das Schlafzimmer. Ma'am. Schlafzimmer. Wie gefällt dir die Wohnung? Sehr gut. Ja? Scheiße. Blödmann? Das war, als wäre er gleich hier. Was ist denn mit mir los? Ich hoffe, er hat mich nicht in den Wahnsinn getrieben. Ich habe doch gesagt, dass ich nicht mitkommen kann, Vicky. Warum tust du das, Liebling? Alle warten auf dich. Alle wollen dich kennenlernen. Was ist los? Mehek, stell dir vor, er will mich seinen Freunden vorstellen. Meine Mutter macht mich fertig. Mehek, bitte erklär's ihr. Ein Freund von mir ist extra nach Delhi gekommen. Er ist nur einen Tag hier. Wir sind in 30 Minuten zurück. Erklär's ihr. Du solltest da hingehen. Ich warte beim Connaught Place, bis du zurück bist. Du kennst doch meine Mutter. Ich kümmere mich um alles, du gehst. Sicher? Mhm. Echt? Ja, und jetzt geh. Oh, danke. Komm. Was machst du denn hier? Ich bin hier, weil du das wolltest, Liebling. Ich habe mich für dich als Mädchen verkleidet. Ich sagte nicht, dass du jetzt kommen sollst, sondern heute Abend, Idiot. Oh, ich dachte, ich sollte jetzt kommen. Aber ich habe etwas für dich. Sieh mal. Wow! Ist das echtes Gold? Und ich habe noch mehr. Wirklich? Danke dir! Ja, mein Vater hat die gestern bei einer Razzia konfisziert. Ach, übrigens, war Mehek heute wieder am Set? Nehal? Oh, Scheiße. Komm rein, vergiss Mehek. Was soll ich tun? Oh, Baby, Pass auf. nein! Versteck dich hier. Oh, ich sitze in der Patsche. Nein, nein, Baby, nein. Oh, nein. Keiner da. Mr. Kana? Mr. Kana? Wo ist er hin? Wahrscheinlich gegangen. Mehek! Mehek, warte! Mehek, ich habe Mist gebaut. Ich habe einen Ohrring verloren. Kannst du vielleicht hochgehen und ihn suchen? Wir sehen uns in einer halben Stunde. Ach so? Während du flirtest, soll ich deinen Ohrring suchen? Ja, so ist es. Los, geh. Bis dann. In den 2 Wohnungen oben ist niemand. Schließen Sie ab. Okay?
Die haben hier überall in jeder Ecke rumgeflirtet. Wo kann sie ihn bloß verloren haben? Oh nein. Oh nein. Sonal bringt mich in Schwierigkeiten. Hallo? Ja, wir sind in 1,5 Stunden da. Hallo? Hallo? Tante? Hier ist kein Empfang. Diese Stimme.